Merci vielmals. Guten Morgen zusammen. Priska hat es bereits gesagt. Ich glaube, ein paar von euch fragen euch oder haben euch gefragt, wieso dass ich jetzt hier vorne bin. Ich habe die Gitarre nicht daheim vergessen. Ich bin heute nicht im Lobpreis dabei. Also, ich bin schon im Lobpreis dabei, aber einfach von dort. Und der Grund, warum dass ich hier bin, ist, weil eben, falls ihr es nicht gewusst habt und es noch nicht gemerkt habt, Sabrina ist hochschwanger. Ja? Falls ihr es noch nicht wisst, eventuell habt ihr unter einem Stein in den letzten 9 Monaten gelebt, aber jetzt wisst ihr es. Und wir wollen natürlich nicht, dass sie während der Predigt das kleine Sabrina oder der kleine Steff plötzlich kommt. Es wäre eventuell ein cooles YouTube-Video, aber es wäre, ich glaube, wir gehen jetzt Sabrina, oder? Einverstanden? Wir gehen jetzt Sabrina, dass sie daheim ist, dass sie sich langsam so ein bisschen daran gewöhnen an die neue Lebensphase, wo sie mit Steff jetzt werden durchgehen. Und wir haben eben Herausforderung gehabt und wollten suchen, wo jetzt doch ihre predigen. Und wir haben gefunden, okay, wir brauchen jemanden, der ein bisschen Theologie weiss und der eben gleichzeitig noch einen exotischen Akzent hat, damit wir eben den Stil noch behalten können, oder? Und deswegen, ich bin nicht aus Iran, aber ich bin aus Peru. Und ich hoffe, dass ihr mich gleich verstehen könnt. Heute werden wir die Predigtserie von 1. Petrus weitermachen. Wir haben jetzt Kapitel 3 dran und das Kapitel 3 hat extrem viel. Ja? Also, es hat wirklich viel drin. Aber es hat ein Thema, das mich schon seit längerem mega beschäftigt. Und um das so ein bisschen wie vorzustellen, muss ich eine Geschichte von meiner Vergangenheit erzählen. Ja? Das sind 2 Bilder. Das bin ich. Noch jung, hübsch, mit 20 Kilo weniger, bartlos. Und eventuell hängt das mit dem zusammen, dass ich damals noch unverheiratet war. Ich bin hier in einem Missionseinsatz im Urwald von Südamerika. Und zwar mit einer Kindermission eigentlich. Das Ziel wäre eigentlich gewesen, dass wir die Kinder Essen geben, dass wir ihnen ein Haus geben, wo sie Hausaufgaben machen können und einfach sicher sein. Weil eben, man weiß ja nicht, was denn dort bei ihnen alles daheim läuft. Meistens sind es weiße Kinder, meistens sind es einfach Kinder ohne Eltern. Und das Haus dort im Satipo hat eigentlich dann die Funktion gehabt, die Kinder dann so quasi wie aufzunehmen und ihnen eine Familie anzubieten. Und da bin ich eben so mit ungefähr 20 mit der Idee, okay, jetzt komme ich so mit der Bibel und ich bringe ihnen Hoffnung und Essen und ich mache ihnen das Leben irgendwie besser, oder? Es hat aber einen Moment gehabt, der mich dann extrem schockiert hat. Weil die Geschichte von jedes einzelnen Kind, also es ist wirklich, der eine ist schlimmer als das andere. Und für mich war es mega schwer gewesen, so ein bisschen eben Freude irgendwie zu haben mit den Kindern in diesen Momenten, weil ich gewusst habe, was sie alles denn durchgemacht haben. Und ich war privilegiert genug gewesen, in einer Familie zu wohnen, oder aufzuwachsen, wo so ein bisschen den Leiden und Schmerz nicht so kennt hat. Zum Beispiel der Eduardo. Er ist mit 6 Monaten im Abfall gefunden worden. Vom Haus. Und das sind Sachen, wo ich mir irgendwie nicht vorstellen kann, wie ist das überhaupt möglich. Aber sie haben das erlebt. Und für mich der Schockmoment war, als die Kinder uns, die Erwachsenen, eingeladen haben, am Fluss zu gehen. Und einfach noch einen Tag zu haben, um irgendwie einfach Spass haben, oder? Und am Fluss baden. Und ich so, gut, das kenne ich, oder? In der Schweiz gehen wir auch im Fluss baden. Ich weiß, wie das geht, oder? Und dann, wir sind zuerst angekommen. Und als ich angekommen bin, ich habe einen Fluss gesehen, der einfach dreckig war. Es hat Schaum überall gehabt. Man hat so Öl noch gemerkt. Und er hat gesagt, ja, manchmal es hat Firmen, die halt eben den ganzen Abfall und so im Fluss ablösen. Und da bin ich völlig zerstört am Boden gewesen. Die Kinder haben sich so gefreut, oder sie werden dann kommen und wir hatten einen mega guten Tag gehabt, aber jetzt ist das alles irgendwie zunichte und das können wir nicht machen, oder? Und dann sind die Kinder gekommen. Und das Erste, was sie gemacht haben, ist einfach ganz ausgezogen, Unterhose und voll ins Wasser rein. Und sie haben Spass gehabt und sie sind geschwommen und so, hey, komm mit rein. Und
Und ich habe irgendwie es nicht glauben. Ich habe irgendwie fast wie erwartet, dass sie kein Recht haben, zum glücklich zu sein. Weil sie so nichts hatten. Und trotzdem, in dem Fluss, haben sie mir gezeigt, dass es eigentlich viel mehr gibt im Leben, als das, was ich denke. Und seitdem, das Bild ist einfach bei mir so quasi drin geblieben, oder? Wie ist es möglich, dass die Kinder, und natürlich, sie sind Kinder, es ist eine komplexe Situation und sie kennen das Leben per se ja nicht, oder? Aber wie ist es möglich, dass wir auch als Erwachsene so ein Leben führen können? So ein unerschütterliches Leben, dass es uns so quasi wie problemlos ist, auch in dem Fluss, in dem giftigen Fluss zu sein. Und das hat mich seitdem einfach mega beschäftigt. Und irgendwie, ich habe das Gefühl, der 1. Petrus 3 redet eben darüber. Weil Petrus schreibt ja eigentlich an Kleinasien, das wissen wir ja. Wir haben ja Kapitel 1 und Kapitel 2 gehabt. Die Leute im Kleinasien, die sind am Leiden gewesen. Sie haben viel müssen erleben, weil sie gerade eben das Glauben an Jesus Christus bekannt haben, oder? Und wenn ich die nächste Folie könnte haben, Petrus schreibt eigentlich eine ganze Liste von Sachen, wo sie dann sollen so quasi machen. Oder? Es fängt alles im Kapitel 2, das hat aber in der letzten Woche auch bereits ein bisschen predigt. Und er macht einfach wie eine To-Do-Liste. Ich mache das, ihr Sklaven oder eben ihr Mitarbeiter machen das, ihr Frauen machen das, ihr Herren machen das. Und wir könnten jeden einzelnen Punkt durchgehen. Wir könnten eigentlich eine Predigt über jeden einzelnen Punkt machen, weil es so packt ist von Wissen. Ich bin aber nicht ein Pastor. Und für mich, viel mehr, wenn ich das lese, für mich ist viel eine größere Frage dahinter. Und zwar, wieso? Warum? Warum sagt Gott, oder eben jetzt in dem Fall halt Petrus, sagt, dass wir diese Sachen machen sollten? Weil die Bibel ist ja nicht einfach eine To-Do-Liste von Sachen, die wir machen sollten. Und dann ist alles gut. Es hat immer einen Sinn dahinter. Und für mich ist der Sinn fast wichtiger als das, was wir machen müssen. Weil, obwohl es eigentlich ganz klar ist, dass es gut ist, wenn wir halt eben die Sachen befolgen und machen. Und das hat auch einen Einfluss auf unser Leben. Gott sagt das auch aus einem Grund. Er sagt ja nicht, wacht am Samstag am Morgen auf, 3-mal drehen und macht weiter. Es ist nicht willkürlich. Es hat einen Grund. Und gerade wieso, dass er das sagt, gerade nachher im Vers 10 sagt er wieso. Und das Wieso ist, damit wir das Leben lieben können. Petrus sagt, wer das Leben liebt und gute Tage zu sehen wünscht, er soll das machen. Und irgendwie, das hat mich auch fast ein bisschen wie aus dem Kontext so ein bisschen wie gefühlt. Weil er schreibt einen Brief an die Leute, die am Leiden sind, die Angst haben und Schmerzen haben. Und er sagt, Gott will, dass der das Leben liebt. Und für mich, der erste Punkt, wo einfach so stark ist, dass Gott will, dass du dein Leben liebst. Wir sind so daran gewöhnt, dass wir im Schmerzen und im Leiden sind. Ich meine, wir sind hier auf der Erde. Und jeder wird irgendeinmal Leiden und Schmerzen oder Angst erfahren. Das ist normal. Augustinus hat sogar einmal gesagt, Gott hat einen Sohn gehabt, der sündenlos war, aber keinen einzigen, der nicht gelitten hat. Und deswegen ist die Frage nicht, ob wir leiden werden oder nicht, sondern wie gehen wir denn mit Leiden um? Und manchmal wird das so zentral für uns, dass wir eigentlich vergessen, dass wir nicht geschaffen worden sind zum Leiden. Gott hat eine perfekte Welt geschaffen. Adam und Eva, die Idee ist, dass sie nicht leiden mussten oder Angst haben oder Schmerzen tragen. Und wir wissen, dass es im Himmel und in der neuen Jerusalem auch so wird sein.
schmerzenlos und leidenlos. Und Petrus bringt das wieder uns vor Augen. Gott will, dass du dein Leben liebst. Und der zweite Punkt, wo jetzt er auch noch gerade sagt, neben, dass wir nicht geschaffen sind zum Leiden, ist, dass es grundsätzlich auch, es geht um dich. Die ganze Liste, die To-Do-Liste, die er jetzt bringt, sind nicht Sachen für die anderen. Wenn er sagt, liebt den Nächsten, liebt den Feind, oder macht das und vergeltet nicht Böses mit Bösem, das sagt er nicht wegen der anderen, sondern er sagt es wegen dir. Dein Herz, dein Wachstum. Wenn du jemanden vergibst, ist es grundsätzlich, damit dein Herz entlassen wird von dem Gewicht. Und das alles steht in der Bibel. In der Psychologie, in der Beziehungsforschung, das haben sie vor kurzem herausgefunden, dass es Verachtung, Ekel und Wut sind Gifte fürs Leben. Und trotzdem gibt es so viele Leute, die geladen sind von der Verachtung zu anderen, von der Ekel und von Wut. Jetzt ist aber noch die Frage, okay, wenn Gott will, dass wir unser Leben lieben, was heisst das genau? Oder? Ist es irgendwie alles ist ein Ponyhof und wir sind alle glücklich und Augen zu, wenn irgendwie etwas passiert nebendran? So, nein, und jetzt gehen wir ein bisschen ins Exegetische rein. Ja? Ich weiß nicht, wie viele von euch irgendwie Griechisch studiert haben. Von dem her machen wir das zusammen. Weil das Wort, das Petrus braucht für Leben, ist Zoe. Und es ist nicht Bios. Bios ist das Wort, das gebraucht wird für alle Lebewesen. Alle Lebewesen, die irgendwie atmen können, oder auch die nicht atmen können und sich einfach dann bewegen können, das ist Bios. Aber Zoe ist das Wort, das in der Bibel gebraucht wird für das Leben, das von Gott gegeben wird. Und wo von Gott durch Gott erhalten wird. Und das Wort, das Petrus hier braucht, ist genau das Wort, das wir im Johannes 3,16 haben. Oder? Denn so sehr hat Gott die Welt geliebt, dass er seinen eingeborenen Sohn gab, damit jeder, der an ihn glaubt, nicht verloren geht, sondern ewiges Zoe hat. Und was Petrus sagt hier, ist, dass das Leben, das wir erhoffen zu haben im Himmel, haben wir jetzt schon. Es fängt jetzt an. Es ist nicht das Durchhalten und Warten, bis alles vorbei ist und dann im Himmel ist alles gut. Nein, die Beziehung, die ihr jetzt habt, die Freundschaften, die ihr jetzt habt, die werden wir nachher auch noch haben. Oder? Ich werde Monique sehen und Monique wird mich sehen. Ey, weisst du noch, vor 1.243.533 Jahren, als wir in der FG Kreuzpunkt zusammen Musik gemacht haben. Und deswegen sind auch Kleingruppen und deswegen ist auch die globale Kirche und die lokale Kirche so wichtig. Weil die hört ja nicht auf. Die wird immer existieren. Johannes 10,10 sagt ja auch, dass das Leben, das wir bekommen, das Zoe, das wir bekommen wir jetzt und in ganzer Fülle, also im Überfluss. Seht ihr, wohin das Ganze geht? Oder es ist nicht so, dass wir irgendwie leben und dann einfach aushalten, bis dann wir sterben und nachher ist alles gut. Sondern das, was Gott uns gibt, bekommen wir jetzt schon. Es ist natürlich nicht, sagen wir, in einem Kontext, wo Sünde frei ist. Aber das bedeutet nicht, dass wir das nicht jetzt schon haben. Und wenn wir das Leben in Überfüllung haben und wir nicht im Überlebensmodus sind und wir es jetzt haben, verstehen wir, warum das er nachher im 1. Petrus 1 sagt zu den Leuten, die am Leiden sind, sagt er, dass sie erfüllt schon jetzt eine überwältigende, jubelnde Freude, eine Freude, die die künftige Herrlichkeit widerspiegelt. Das heißt, wenn du dieses Zoe hast, dann hast du nicht nur das Versprechen, dass es dann gut wird kommen, sondern du hast auch eine Perspektive, du hast eine Ewigkeitsperspektive, dass es mehr hat als das, was wir sehen. Und das ist der erste Punkt insgesamt,
wo wir dann aus dem rausnehmen können. Dass Petrus sagt, dass wir jetzt schon eine Freude haben können. Eine ewige Freude vom Himmel können wir jetzt haben. Und es fängt jetzt an. Das heisst natürlich nicht, eben, wie gesagt, dass wir die ganze Zeit einfach happy müssen sein, sondern es ist eine Freude, die viel tiefer geht. Es ist eine Freude, die dich dann hilft, jede Situation mit anderen Brüllen zu sehen. Und manchmal ist es ja so, wenn ich dann mein Kind, der Jüngste, der Arthur, ja, er ist 2-jährig, ja, er ist extrem emotional. Ja. Ich weiß nicht, woher das er sagt, aber wenn er dann mit Legos spielt, ja, er nimmt so 2 oder 3 Blöcke und er versucht sie irgendwie auf eine bestimmte Art und Weise zusammen zu kriegen. Und er macht es natürlich falsch. Ich meine, er ist 2. Oder? Was will er wissen? Er weiß doch nichts vom Leben. Aber er versucht irgendwie so ein bisschen zu machen und es klappt nicht. Und er ist am Boden zerstört. Oder ist so, nein, wieso? Und er brüllt mega stark. Und dann komme ich und so, warte, es geht so. Okay. Und dann macht er weiter. Und für mich ist es, für ihn ist das jetzt einfach so, wirklich das Allerschlimmste. Und manchmal frage ich mich, was ist, wenn wir auch manchmal so sind? Und wenn wir einfach so ein bisschen den Blick haben, das, was jetzt passiert. Wenn wir aber rauszoomen und so ein bisschen die Ewigkeitsperspektive anwenden, dann sehen wir eventuell, was wirklich wichtig ist und was halt eventuell nicht so wichtig ist. Petrus 1 sagt eben auch, dass eben die Leiden und Schmerz uns dann hilft, unser Glauben zu verfeinern, so wie Gold durch Feuer. Weil so merken wir auch, was ist wichtig und was nicht. Das zweite Wort, das Petrus, und ich muss da weitermachen, das zweite Wort, das Petrus braucht, ist Agapan. Zoe, Agapan. Und Agapan ist, wie ihr wisst, im Griechisch eine der stärksten Arten und Weisen, um die Liebe zu beschreiben. Es gibt verschiedene Arten von Liebe. Aber die agapeische Liebe ist die Liebe, die eigentlich von Gott kommt. Es ist die Liebe, die Jesus am Kreuz gezeigt hat. Es ist die Liebe, die die Zerstörungskette bricht. Und was mich dann beeindruckt hat, ist, dass Petrus sagt, dass wir es so lieben können. Es ist nicht nur Gott, der perfekt ist, der so lieben kann, sondern er sagt, wir, die erfüllt sind mit dem Heiligen Geist, können es so lieben. So wie Gott die Welt geliebt hat. Und Achtung, die Welt ist nicht die Kirche, die Gläubigen. Es ist die Welt. Das, was wir ab und zu sagen, und wir verachten sie zum Teil. Die außerhalb der Kirche sind. Wir sollen sie reinbringen, damit sie merken, was gut ist. Nein, die dort draußen sind die Jesus am meisten brauchen. Und die dort draußen sind eben genau die Leute, die den Gott so liebt. Und er sagt, dass wir auch so lieben können. Agapan ist eine Liebe, die bedingungslos ist. Es ist nicht nur bedingungslos, sondern es ist unabhängig vom Gegenüber. Weil manchmal, wenn wir lieben, es hat immer eine Erwartung dahinter. So, ich mache das für dich, weil ich erwarte, dass in Zukunft du das irgendwie auch für mich machst. Wenn wir dann in der Hochzeit, oder? Wir sagen, ich werde dich lieben in guten und schlechten Zeiten, weil ich hoffe, dass du mich auch liebst in guten und schlechten Zeiten. Oder? Ich meine, niemand wird in so eine einseitige Ehe sein. Das Ziel ist, dass wir eben beide irgendwie den Weg laufen. Aber die agapeische Liebe ist anders. Die sagt, ich opfere mich dann für dich bedingungslos. Ich will das machen. Es ist nicht abhängig von, wie ich mich gerade fühle. Es ist eine Entscheidung, die ich getroffen habe. Und ich werde mich daran halten. Und es ist aktiv. Es ist nicht einfach so, ich werde dich nichts tun. Nein, ich werde aktiv Gutes tun. Weil ich mich entschieden habe, das zu machen. Und das ist natürlich so etwas, wo
komplett unser Verständnis von Liebe bricht. Es ist etwas, was so irgendwie nicht so richtig verständlich ist. Und trotzdem ist das etwas, was von Gott kann kommen, aus Gott und durch Gott kann erhalten werden. Es ist eben eine andere Art von Liebe. Und deswegen, Petrus sagt eben hier auch, es ist eben die Entscheidung und die aktive Handlung, das Gute unermüdlich durchzuziehen. Wenn du mit agapeischer Liebe liebst. Und wenn wir das alles irgendwie zusammenbringen und daraus versuchen zu verstehen, okay, was heißt überhaupt das Leben lieben, dann können wir halt alles so quasi wie zusammenstitchen und sagen, okay, was ist das Bild, das dem Petrus hat und wo übrigens David hat, weil Petrus zitiert eigentlich Psalm 34. Und zwar Psalm 34 ist, als David von Saul flüchten musste, weil Saul ihn töten und er sich dann zu den Philister versteckt hat. Und er musste als irgendwie wahnsinnig verkaufen, damit sie ihn nicht verraten. Er musste seinen Bart voll sabbern, er musste die Tore so ein bisschen kratzen. Und das freiwillig. Also er hat auch leiden. Und er hat sich entschieden, ja nicht das Gleiche zu machen, was der Saul gemacht hat. Weil David hat gewusst, Saul ist von Gott als König damals gewählt worden. Wer bin ich, um den König, wo Gott wählt, zu töten? Auch wenn er mich versucht zu töten. Also er hat dem Bösen nicht, er ist nicht nachgegangen. Und deswegen, wenn wir das alles zusammen tun, das Leben lieben, heisst eben auf der einen Seite die Freude in Christus bewahren. Mit einer Ewigkeitsperspektive, die eben tief verwurzelt ist in dem Fundament von Christus. Das heisst nicht, dass wir die ganze Zeit eben happy sind und glücklich und dass wir nicht sorgvoll irgendwie oder Angst haben, sondern dass wir uns dann daran erinnern, okay, das alles hat am Schluss ein gutes Ende. Weil wir wissen, dass der Gott, der das alles kontrolliert, ein gutes Ende für uns hat. Und zweitens ist, dass wir aktiv, unermüdlich das Gute tun. Und zwar dem Bösen extra nicht nachgehen. Das heisst, wenn jemand kommt und dich im Büro schlecht behandelt, dann kommt so quasi das Fleisch führen und dann willst du irgendwie stehen und sagen, ey, das darfst du irgendwie nicht machen. Aber ist das nicht eigentlich dann, kann man sagen, ist das nicht eigentlich eine Art und Weise, um das Gleiche zu zahlen? Wenn er dich schlecht behandelt, dass du die Person auch schlecht behandelst. Das hat der David nicht gemacht. Das hat Jesus nicht gemacht. Und das alles eben trotz Angst, Leid und Schmerz, weil Jesus vorausgegangen ist. Das heisst unerschütterlich leben. Unerschütterlich leben heisst nicht, dass wir eben so hoch und unten haben, bei unseren Gefühlen. Unerschütterlich leben heisst, dass wir uns dann aktiv daran erinnern, in welchem Kontext dass wir leben. Mit wem dass wir unterwegs sind. Und dann steht noch die Frage, okay, wenn diese agapeische Liebe halt so groß ist und von Gott kommt und so unverständlich für uns ist, wie können wir es denn überhaupt machen? Wie ist es überhaupt möglich, dass wir es aus unsere eigenen Kräfte dann können erreichen? Und es wird noch schlimmer, wenn wir eben 1. Korinther 13 nehmen, wo dann die agapeische Liebe beschreibt. Oder? Und die sagt, ist langmütig und gütig und beneidet nicht und erträgt alles und glaubt alles und hofft alles und erduldet alles. Dann denkst du, das ist ja Naivität. Oder? Wie kann ich denn irgendwie alles glauben? Oder wie kann ich denn irgendwie alles ertragen? Ich bin doch kein Superman oder Superwoman. Das geht doch irgendwie nicht. Und trotzdem, das, was Petrus sagt, bis auf den Punkt, ist, dass das doch
möglich ist, indem wir unsere Identität in Christus verwurzelt haben. Wenn unsere Identität wirklich verankert ist in Christus und wir eben die Hoffnung haben von dem, was kommt, dann können wir so unerschütterlich leben, dass dann die Liebe, die dann im 1. Korinther 13 beschrieben wird, doch möglich ist. Wieso? Weil, wenn dann etwas passiert und du es ertragen musst, dann sagst du, gut, ich ertrage es, weil ich nicht um Anerkennung muss kämpfen muss, weil Gott mich liebt. Er liebt mich und deswegen muss ich ja nicht kämpfen. Oder ich muss es nicht Anerkennung woanders suchen. Die habe ich schon. Oder wenn irgendwie eine Ungerechtigkeit passiert, ist so gut, wenn es mir passiert, dann erdulde ich es, weil ich weiß, dass ich nicht der Richter muss spielen, weil Gott schlussendlich der Richter wird sein und Gerechtigkeit wird kommen. Oder ich muss auch niemandem beneiden, weil ich keine Angst habe vom Mangel. Seht ihr, was Petrus versucht dann zu sagen? Am Anfang, es scheint doch irgendwie unverständlich zu sein. Wieso sagt er zu den Leuten, die am Leiden sind, liebe das Leben? Oder macht das, um das Leben zu lieben? Und gleich haben wir ja Briefe von den Jüngern, die im Knast waren und von Freude reden. Weil sie eben so können rauszoomen und in ihre Identität in Christus, in der Kirche, merken, gut, wenn ich dann im Knast bin und ich da sterbe, so what? So what? Ich habe einen Platz, der reserviert ist für mich im Himmel. Ich werde voll geheiligt werden. Ich werde zusammen mit meiner ganzen Familie wieder vereinigt sein. Und genau das ist das, was Petrus nachher auch noch sagt. Im Vers 13 sagt er, und wer will euch Schaden zufügen, wenn ihr Nachahmer des Guten seid? Und wieder, wenn wir den Satz auf Deutsch lesen, ist es ja natürlich, ich meine, sie können mich töten. Das würde ich als Schaden, oder? Gelten lassen. Aber das Wort Schaden, das er braucht in Griechisch, hat den Ursprung vom Kakos. Und Kakos kann nicht nur als Schaden übersetzt werden oder als böse, sondern auch als wertlos, als verdorben oder so intrinsischer Schaden. Das heißt, wenn Petrus die Leute im Kleinasien fragt, wer kann euch den Schaden zufügen? Was er eigentlich fragt, ist, wer kann euch wertlos machen? Was können sie tun, um euch den Wert wegzunehmen, wo Jesus euch gegeben hat? Oder wer kann euch intern ruinieren? Niemand. Weil der ja geheiligt worden sind und gewaschen mit dem Blut von Jesus. Wer kann euch intrinsisch schaden? Wer kann eure Seele beschädigen? Und die Antwort ist natürlich niemand. Und Petrus ist nicht der Einzige, der das sagt. Einer der berühmtesten Verse in der Bibel ist 1. Korinther 15, wo der sagt, Tod, wo ist dein Stachel? Todesreich, wo ist dein Sieg? Und das bedeutet unerschütterlich leben. Das bedeutet zu erkennen, dass niemand mich von der Hand von Gott wegnehmen kann. Dass egal was passiert, natürlich werde ich auch leiden. Und natürlich heisst, wenn ich dann unermüdlich das Gute tue, dass ich dann Konsequenzen werde dafür zahlen. Jesus hat gezahlt, alle Jünger außer der Johannes hat gezahlt. Das heisst nicht, dass wir dann nicht leiden werden. Es heisst, dass wir freiwillig den Leid annehmen. Und wir machen das, weil wir wissen,
wieso dass wir das machen und wohin dass wir gehen. Und wenn ihr so ein Leben führt, so ein Leben, das unerschütterlich ist, das ist etwas, was die Leute sehen. Das ist etwas, was die Umgebung prägt. Und dann sagt der Petrus eben, wenn ihr so ein Leben führt, dann seid immer bereit, Rede und Antwort zu stehen, wenn euch andere nach der Hoffnung fragen, die euch erfüllt. Der Vers ist zentral für alle, die in der Apologetik involviert sind. Ich selber bin auch im Studium in der Apologetikgruppe involviert gewesen. Und in der Apologetikgruppe, man hat so philosophische Diskussionen über eben Gott und die Welt und die Theodizee und so die ganz große Fragen. Und man versucht große Wörter irgendwie zu brauchen und komplexe irgendwie Antworten zu finden auf komplexe Fragen. Und am Schluss jeder geht wieder heim und glaubt genau das Gleiche. Was Petrus da sagt, er sagt nicht, lehrt irgendwie verschiedene philosophische Argumente und erklärt, warum das Gott existiert oder beweist das. Nein, er sagt, lebe das unerschütterliches Leben. So extrem, dass die Leute euch fragen werden. Was habt ihr? Wie könnt ihr so ein Leben führen, wenn euch das und das und das passiert ist? Der müsste doch am Boden zerstört sein. Es macht keinen Sinn, dass der so ein Leben sogar eben mit erfüllter Freude könnt leben, nachdem der das erlebt hat. Es kann doch nicht sein, dass der im giftigen Fluss sind und dass der freudig spielt. Und doch ist es möglich. Und deswegen sollen wir bereit sein, wenn jemand kommt und euch fragt, was habt ihr für eine Hoffnung, dass ihr rauszoomen könnt und das Leben lieben. Habt ihr so ein unerschütterliches Leben? Wollt ihr so ein unerschütterliches Leben? Gut, dass es andere Leute gibt, die es vor uns gemacht haben. Und die es dann vorzeigen, wie es geht. Weil das alles ist nur möglich durch das, was Jesus am Kreuz gemacht hat. Durch das, was Gott in uns täglich macht. Durch die Entscheidung und aktives Handeln, das Gute und Gottes Willen täglich zu tun. Und deswegen würde ich am Schluss dann dafür beten. Danke, Herr, dass du willst, dass wir unser Leben lieben. Du willst, dass wir ein Leben erfüllt von dir leben können. Und du bist Liebe, du bist Freude, du bist alles, was wir uns ersehnen. Hilf uns, das auch heute anzuwenden. Hilf uns, auch wenn wir mitten im Sturm sind, können aufschauen und dich preisen und sagen, Herr, wir loben dich, weil wir wissen, dass das alles vorbei geht. Wir loben dich, weil wir eine Hoffnung haben, die ewig ist. Wir preisen dich, weil du einen Platz für uns vorbereitet hast. Mit voller Heilung, mit voller Liebe, voller Empfang. Und dass wir durch die Hoffnung können das Leben auch hier auf der Erde einfach in deine Gegenwart leben. Sprich zu den Leuten um uns, auf der Straße, im Büro, in den Schulen, durch unser Verhalten und unsere Liebe zu dir, Herr. Danke, dass du dich so sehr um uns kümmerst, Herr. Danke, dass wir nicht einfach Mitarbeiter sind, Herr, sondern wir sind deine Söhne und Tochter. Wir bitten dich, dass du uns segnest, dass du uns begleitest
dass du uns den Weg zeigst, Herr. Und vor allem gib uns dann Kraft, wenn wir Angst haben, wenn wir am Leiden sind und wenn wir Schmerzen ertragen müssen. Zu dir zu gehen und nicht weg von dir. In deinem Namen beten wir. Amen.